Es gibt auf dieser Welt verrückte Dinge, vor allem beim Essen. Wer wie wir direkt danach sucht, findet immer wieder etwas Neues, Unbekanntes, Skurriles. Dinge, die wir in Deutschland niemals essen würden. Unser Credo? Wir probieren alles. Von Ziegenmagen bis Ochsenpenis, wir waren dabei. Aber diesmal wird's hart. In Peru essen sie Kuscheltiere. Achtung, nichts für schwache Nerven. Zuerst sei mal klargestellt, dass Meerschweinchen und Hühner gleich zu behandeln sind. Wer das eine isst, kann anderen nicht den Vorwurf machen, das andere zu essen. Hier in Peru ist das Meerschweinchen eine Delikatesse. Und in den Anden eigentlich überall zu kriegen. Auf dem Land ist die Zucht der kleinen Nagetiere weit verbreitet. Hier nennt man das Meerschwein Cuy. Cuy gibt es in vielen Varianten. Am Spieß, in der Suppe, frittiert oder aus dem Ofen oder gestopft. Wir besuchen eine Farm, die Cuy produziert. In Zeiten von Corona hatten sie bis zu 700 Tiere. Heute sind es weitaus weniger. Die Aufzucht von Cuy ist viel tierfreundlicher, als es bei Hühnern der Fall ist. Das Cuy war früher eher ein Essen der Landbevölkerung und der Armen. Heute essen es die Städter und die Touristen als Delikatesse. Ah, es el frito. Y se hace con una piedra, ¿no? Encima. El otro es relleno, que se le lava todas sus vísceras bien limpio y se les pica con unas hierbas y se los mete y se los cose. Es al horno, pero es un poco trabajoso. Sí, es trabajoso, pero es rico. En vez de gallina, los en cuy. Se hace cuy. Y como le digo, desde, como contaba, ¿no? Eso se comió más desde la pandemia, porque está ya estudiado todo, que es las personas que reciben quimioterapia están con sus defensas bajas. También ha comprado la sangre de cerdo en Italia, yo soy italiana. Y es que 700 à 800. La vida de antes, ¿no? Dulce también. Sí, la sangre lo hacen hasta queque de sangrecita. Von der Produktion geht es in die Städte. Wir befinden uns in Arequipa, im Süden Perus. Die Stadt liegt auf 2300 Meter zwischen 3 Vulkanen und ist kulinarisch schwer beeindruckend. Ajá. Esto se necesita fuerza. Mucha fuerza. Claro. ¿Sí ves? Así se hace el ponche. Es como tienes que montarlo, ¿no? Claro, como el capuchino. Como un capuchino. No, muy interesante. Esta es una... ¿Haces solo leche con almendras hasta que se va una...? No, la leche de almendras está aquí hervida. ¿Y esto es? Este es un merengue francés, pura clarita de huevo. Qué bueno. El blanco del huevo. Interesante. Mandelpunsch, der absolute Mega-Knaller, das schmeckt richtig lecker. Und obendrauf ist Eischaum. Super, super. Und ich habe einen neuen Hut, der ist auch geil. Richtig. Hier gibt es echte peruanische Küche, eine der besten der Welt. Überall gibt es Chifa-Restaurants. Das kommt von den chinesischen Einwanderern und ist eine sehr eigene peruanische Interpretation. Dazu aber ein anderes Mal. Heute wollen wir Meerschweinchen essen. Wir oder doch nur Björn? So ihr Lieben, der Kühlschrankmoment. Ihr seid bereit, wir sind bereit. Jetzt gibt's was richtig Geiles. Wir sind in Peru und in Peru, wie soll man sagen, da essen sie Meerschweinchen. Und heute gibt es ein richtig leckeres Meerschweinchen. Das heißt hier Cuy. Wir haben noch nie Meerschwein gegessen. Man isst es wie Hühnchen mit den Händen. Also man nimmt die kleinen Beinchen ab und isst sie dann. Und heute gibt es Cuy. Alessandra isst ein anderes traditionelles Gericht, das werden wir auch noch sehen. Aber im Fokus ist Cuy. Ihr seid dabei, geht zum Kühlschrank, holt euch was zu futtern und wir hauen uns Meerschwein rein. Und Baby, du, wie sieht's aus? Ich bin nicht bereit. Findest du Meerschweinchen zu süß? No sé, vamos a ver cómo llega presentado. Y después elijo. ¿Cuántos años tiene tu restaurante aquí?
Desde 1998, 27 años. Hemos elegido bien. Creo que sí. Estoy emocionado. Hay experiencia. Tenemos una experiencia en base a turistas europeos y americanos para 72 compañías que antes de la pandemia venían a este restaurante. Cerramos por la pandemia. Como nosotros. Y teníamos un local más pequeño, más arriba. Hemos reabierto hace un mes, pero en un local más amplio. Y hemos construido este local, este restaurante, en 3 meses trabajando día y noche. Pero aquí estamos. Día y noche. Impresionante. Pero para terminar. Me encanta esto. Me encanta esto. Teníamos que terminar. Entonces probamos el cuy. Vamos a probar el cuy. Gracias. ¿Qué pasa con el cuy? ¿Qué pasa con el adobo? Bienvenidos a ¿Qué pasa? Gracias. So, meine Lieben, es ist soweit. Nach 20 Minuten Wartezeit und jetzt noch, wir machen mal noch ein bisschen Vorgeschichte, bevor es jetzt zum Schwein geht. Warten. ¿Cómo se prepara? Also, das Schwein wird mit einem heißen Stein gequetscht und dadurch dauert es nur 20 Minuten Garzeit. Und das heißt hier dann auch Meerschwein auf heißem Stein. Ella quiere ver un plato. Disculpa. Todo bien. ¿Puedes mostrarles el cuy, por favor, el truco? Ist schon wie bei Loriot. Schmeckt's Ihnen? Schmeckt es Ihnen? Do you speak English? Yes, I speak English. Yes. So this is guinea pig. Yes. So It makes when it dies and then it's dead. I was here last year, so it was dead, really. Yeah, it's really dead. Auf jeden Fall ist es jetzt da. Hier ist es. Meerschwein. Warte, wir gucken auch noch mal in die Kamera. Also die Beine, die isst man einfach so. Meerschweinfuß. Meerschwein. Also, wie war's? Lecker. Total lecker. Ist nicht viel Fleisch dran. Also, so ein Meerschwein hat echt nicht viel Fleisch. Das ist so wie Huhn. Ganz bisschen Hase, aber viel mehr wie Huhn. Und sehr, sehr fettig. Also es ist wirklich sehr, sehr klebrig, fettig. So wie Schwein, wie soll ich sagen, wie Schweineschwarte. Und die Haut, die kann man schon essen, die ist knusprig. Aber einige Parts sind so wie Gummi, man da ganz schön dran reißen muss. Hier ist der Rest. Den nehmen wir dem Hund mit. Es war super geil, geile Erfahrung. Wenn ihr Kuh essen wollt, geht hierher. Die sind super lieb, die machen das richtig lecker und es ist eine geile Erfahrung. Also, Mali, jetzt geht's los. Deine erste Ratte. Der Rest ist für Mali. Den Kopf isst man ja nicht und alle Knochen habe ich auch nicht gegessen. Und es sieht so aus, als wäre sie sehr interessiert. Den Kopf. Okay, empezamos con la cabeza. Okay, dieses heißt. Ah ja, klar, die Wahl ist gefallen. Mali haut rein. No. Doch. Meerschweinkopf. Na los, hau rein. Wir haben Arequipa verlassen. Wir sind jetzt 3 Monate in den Bergen gewesen und wir lieben ja die Berge, keine Frage. Und es war ein Riesenabenteuer, es war geil, es hat Spaß gemacht. Aber was wir noch viel mehr lieben als die Berge, ist das Meer. Es zieht uns immer wieder ans Meer. Wir finden es einfach schön, die See zu riechen. Wir finden es schön, über das Meer zu schauen. Wir finden es einfach, es relaxt uns mehr und es ist auch nicht so kalt in der Nacht. Deshalb werden wir jetzt nach 3,5 Monaten das erste Mal wieder ans Meer fahren. Wir fahren an den Pazifik. Ist gar nicht weit von Arequipa, sind 100 Kilometer. Und da suchen wir uns einen schönen Platz. Das soll da wie eine Atacama sein, also ziemlich menschenleer, vor allem in der Nebensaison. Und da werden wir uns jetzt mal richtig schön ans Meer packen und die Natur genießen.
Endlich sind wir wieder am Meer. Morgens wecken uns die Wellen. Alles hier macht uns glücklich. Der Sand, der Geruch, die Weite. Auch Mali scheint sehr zufrieden. Guten Morgen, ihr Herzallerliebsten. Das ist ja der Mega-Knaller. Wir sind angekommen und es ist wie in der Atacama, menschenleer, furztrocken, aber wir sind am Meer. Und es ist das erste Mal seit 4 Monaten, dass wir keine Heizung brauchten in der Nacht. Ja? Also eine Dieselstandheizung ist ja eine schöne Sache und es macht auch schön warm, aber es macht halt auch ganz trockene Luft. Das bedeutet, wir sind jeden Tag aufgewacht mit einer total trockenen Nase. Oben in den Bergen ist es furztrocken, die Luft. Ja? Dann eben auch die Heizung dazu. Und heute war es das erste Mal, dass wir wirklich aufgewacht sind und morgens die Decke weggemacht haben und uns nicht kalt war. Das ist das erste Mal seit 4 Monaten. Das ist wirklich sehr, sehr schön. Und hier sieht es wirklich aus wie in der Atacama-Wüste. Wir stehen direkt am Wasser. Total viele Tiere, Möwen, Vögel um uns rum. Echt richtig schön. Hier soll es auch Wale geben. Hier gibt es auf jeden Fall hier Robben, wie heißen die, Seelöwen und so ein Kram. Müssen wir mal gucken, ob wir da was finden. Wir sind auf jeden Fall total glücklich, endlich an der Küste zu sein. Und die Küste fahren wir jetzt entlang und unser Ziel ist Nazca. Und was es in Nazca gibt, das wisst ihr wahrscheinlich. Mitten aus dem Nichts taucht auf einmal das Mallorca der Peruaner in der Wüste auf. Zum Glück fast menschenleer, weil derzeit keine Saison ist. Uns zieht es natürlich weiter. Wir wollen etwas anderes sehen als Hotels. Die Wüste und grüne Oasen wechseln sich ab und dann erreichen wir unser Ziel, Caleta de Inca. Die Straße fühlt sich an, als würden wir direkt ins Meer fahren oder wie ein Flugzeug abheben. Der Hügel besteht fast nur aus Sand. Ob wir da wieder zurückkommen? Aber die Fahrt lohnt sich. Wir können die wunderschöne Bucht schon sehen. Ja. Was eine Sicht aufs Meer. Total schön, direkt am Strand. Was kommt einem da als erstes in den Sinn? Auf was hat man da richtig Appetit? Nennt mich Vollidiot, ihr werdet es kaum glauben, aber da kommt der Berliner in mir durch. Ich habe mir Wiener Würste gekauft, die sind auch gar nicht so schlecht. Und wisst ihr, was es heute gibt? Currywurst! Hatte ich schon die ganze Zeit Bock drauf. Schweinescharf mit einem schönen Brötchen dazu. Hammer. Hammer. Wenn es bei VW in der Kantine verboten ist, hier gibt es noch Currywurst. Richtig lecker. In Peru an der Küste. Boah, die war richtig übel scharf. Scharf, oder? Alessandra ist am Schwitzen. Aber lecker. Also wirklich lecker. Und der Witz ist ja, wie überall in der Welt, wie heißt die Firma, die die Wurst in Peru herstellt? Otto Kunz. Selbst wenn das keine
selbst wenn es nur ein Markenname ist und es nie ein Deutscher gemacht hat, vermarkten Wurst einfach darüber, dass es deutsche Wurst ist. Ne? Die war jetzt auch nicht besonders gut, die Wiener war schon okay, also schon geräuchert mit einer vernünftigen Pelle. Nicht so ein labiert Ding, alles gut. Ja, und irgendwie alle halbe Jahre musste man rein. Richtig, richtig lecker. Richtig, richtig gut. So, und jetzt versuchen wir wieder einen Fisch zu fangen. Vielleicht gibt es dann auch noch Fisch, Curryfisch. Björn fängt natürlich wieder keinen Fisch. Daran haben wir uns schon gewöhnt. Diesmal hat er unseren letzten Köder im Meer versenkt. Angeln hat sich also vorerst erledigt. Wir sind ja diesmal ein bisschen länger am Strand, einfach weil wir gesagt haben, wir wollen ein bisschen arbeiten, Kosten senken. Ich meine, echt ganz im Ernst, Peru ist viel teurer, als wir gedacht haben. Ja, also das ist, wir zahlen hier so viel wie in Chile. Einkaufen ist hier richtig schweineteuer. Ja. So, und deswegen haben wir uns gedacht, bleiben wir mal einfach ein bisschen länger wild stehen. Und wie ihr seht, ist es hier am Meer, wie in Chile eben auch, nachmittags immer bewölkt. Was natürlich mit einer Solarstromversorgung scheiße ist. Aber wir haben ja unser kleines Nutzstromaggregat und das funktioniert richtig gut. Wer es noch nicht kennt, 800 Watt Krafter. So groß wie ein Benzinkanister und laut wie ein großer. Aber das ist natürlich richtig geil, weil wir dadurch völlig unabhängig sind. Wir haben uns halt ein paar Liter Benzin mitgenommen und wenn jetzt irgendwie der Strom ausgeht, alle Laptops angesteckt, das Ding angezogen, alles wieder aufgeladen, 2 Stunden später geht's weiter. Das ist richtig fett und gleichzeitig sparen wir uns natürlich die Kosten. Also wir hatten jetzt auf dem Campingplatz pro Tag in der Stadt, das waren 15 €, das ist jetzt nicht wirklich schweineteuer, aber dafür, dass man auf einer Wiese, auf einem Hinterhof steht, an der Autobahn, relativiert ist das dann alles. Und so, hier sind wir umsonst und haben die schöne Natur um uns rum. Bali ist todesglücklich und für uns ist es auch viel geiler. Dann betreiben wir das Ding halt mit einem Nutzstromaggregat. Wenig später kommt dann doch die Sonne raus, aber nicht nur sie. Mit ihr kommen hunderte Krebse aus ihren Löchern und ein lustiges Schauspiel beginnt.
Morgen. So, wir haben Caleta de Inca verlassen. War richtig geil. Also da kamen vielleicht, ich glaube, 3 Autos vorbei. 2 Tage da, 2 Nächte, 3 Tage. Richtig cool. Und jetzt geht es weiter Richtung Norden. Da soll ein richtig schöner Stellplatz sein, direkt am Strand. Und ja, wir hoffen, dass wir da auch weniger Wolken haben, weil hier in der Region ist es wie in Chungungu. Hier ist so laut. Hier ist ständig. Weil hier in der Region ist es wie in Chungungu. Hier ist ständig bewölkt. Und hier drückt halt das Meer irgendwie gegen die kalte Luft und deswegen gibt es halt dauernd Wolken so. Und wir hoffen, dass es da weniger ist. Das ist jetzt gar nicht weit, es sind 30 Kilometer. Je nachdem, wie die Landschaft hinten dran aussieht, hat man eben auch Wolken oder nicht. So, also auf geht's. 30 Kilometer und wieder ab an den Strand. Ja, cool. Jetzt haben wir noch mal so ein kleines Dorf gefunden. Und bevor wir an den Strand fahren, gibt es also noch mal Wasser, Bier, Früchte, schön aufladen alles. Und dann hauen wir uns da noch mal eine Woche hin. Ne? So, ganz im Ernst. Ja. Was sollen wir jetzt in Bergen rumhängen, wo es kalt ist? Ja? Und am Meer ist einfach viel, viel schöner. Außerdem ist Peru in den touristischen Gegenden mega teuer und außerhalb den touristischen Gegenden überhaupt nicht teuer. Das heißt, für uns macht es überhaupt gar keinen Sinn, irgendwo in Cusco rumzuhängen oder meinetwegen in Arequipa, wo wir jetzt waren, weil wir da einfach sehr, sehr viel Geld ausgeben. Und wenn wir hier in den Gegenden sind, geben wir fast gar nichts aus. Also am Strand kostet ja nichts. Das Essen ist hier genauso teuer. Das heißt, die gesamte Unterkunft fällt weg und wir kochen alleine. Wir sind ja gar nicht verleitet, sozusagen essen zu gehen. So, jetzt machen wir nochmal alles voll und dann geht's ab an den Strand. Das ist gar nicht mehr weit jetzt. Wenn man in Peru ist, dann sollte man nicht nur Meerschweinchen probieren, sondern auch Ceviche. Das ist so etwas wie das Nationalgericht der Peruaner. Ceviche. Schön. Roher Fisch mit scharfer Soße und lauter Klimbim. Jetzt bin ich mal gespannt, wie das ist. Ey. Komm mal rein. Komm rein. Ceviche, roher Fisch. Bisschen Gemüse ist da, glaube ich, noch mit drin. Mmh. So, da kommt jetzt scharfe Chili rüber und dann Zitrone. Dann hauen wir uns das rein. Ich bin mal gespannt. El color parece bastante picante. Ja, sehr geil. Es todo el mismo pescado. Und Kartoffel unten runter. Süßkartoffel. Richtig lecker. Und schweinescharf, ey. War es richtig gut. Lecker. Ich glaube, das müssen wir öfter essen. Wow, das ist richtig, richtig, richtig gut. Das schmeckt wie ein Fischsalat mit Algen. Das ist richtig lecker. Tiene un sabor muy, muy particular este alga. Esto hace el sabor, el Geschmack. Muy bueno. Ja, ihr Lieben, diesmal haben wir wirklich viel gegessen. Aber wer in Peru ist, der wird es merken. Hier dreht sich fast alles ums Essen. Die sind verrückt nach Essen. Und ganz im Ernst, die stehen den Italienern fast um nichts nach. Die zweitbeste Küche der Welt, wenn man die Italiener ganz vorne sieht. Einzigartig, einzigartig. Schön, dass ihr dabei wart. Danke für eure liebe Unterstützung. Wir sehen uns in der nächsten Woche. Bis dann. Ciao, ciao.